werde mir nie gerecht, denn ich bin so mir nie gerecht. Babsi versus Shirin David, das nenn ich ein Titelmatch. Für mich ist das Schwerste erst Familie oder Karriere. Ich entschied mich für das Zweite, für Elisabeth die Erste. Jeder bewertet kaum, geht ein Girl ihren Weg. Glaub mir, boy, schwer wiegt das Haupt, dass die Birkin trägt.